Hallo, hier ist User Paul mit dem Thema Firefox nur in bestimmten Bereichen suchen. Mit der Suche ist die Eingabe von Suchbegriffen in der Adressleiste gemeint. Man tippt eine Zeichenkette ein, nach der dann überall bei den Lesezeichen in der Chronik, in URLs und so weiter gesucht wird. Diese Suche kann man auch spezifizieren, nur auf einen bestimmten Bereich begrenzen. Zum Beispiel ist es machbar, nur bei den Lesezeichen zu suchen. Gibt man einen Suchbegriff, zum Beispiel TinCon, Leerzeichen, das ist wichtig, und Sternchen, wird somit Firefox signalisiert, bitte nur bei den Lesezeichen suchen. Mittels Suchbegriff und Leerzeichen und Hut sucht man in der Chronik. Per Suchbegriff, Leerzeichen, Prozentzeichen findet die Suche in den geöffneten Tabs statt. Durch Suchbegriff, Leerzeichen und Doppelkreuz wird im Webseitentitel gesucht. Suchbegriff Leerzeichen Ad startet die Suche in URLs. Per Suchbegriff Leerzeichen Plus wird bei den Schlagwörtern gesucht. Und mithilfe von Suchbegriff Leerzeichen Tilde begrenzt sich die Suche auf die Seiten, die bereits eingegeben wurden. Kombinationen sind sehr wohl möglich. Das noch als Hinweis. Des Weiteren können die Zeichen für die bestimmten Suchen verändert werden. Man gibt ein about:config zur Konfiguration und sucht nach browser.url. Und hier sind die bestimmten Suchen mit den bestimmten Zeichen, die man auch verändern kann. Einfach Doppelklick drauf und dann neues Zeichen eingeben, okay. Und schon gibt es ein neues Zeichen oder Rechtsklick und bearbeiten. Das war User Paul vom Screencast. Ciao und viel Glück.